Entspannung der Kaumuskulatur. Heute beginnen wir eine Reihe der neuen Lektionen, die werden alle senkrecht sein. Und heute geht es um diese Muskeln, um Masseter. Masseter verbindet Jochbein mit dem Unterkieferknochen und befindet sich nicht da, wo weich ist, sondern da, wo nicht mehr weich ist. Wenn wir Zähne zusammenpressen, werden wir hier harten Strang ertasten können. Und das ist Masseter. Dieser Muskel schließt den Unterkiefer, schließt den Mund. Ja? Wir haben noch hier Temporalis, aber er schließt auch in verschiedene Richtungen. Ja? Aber wir arbeiten heute nur mit diesem. Dieser Muskel verspannt gerne, wenn wir auf einer Seite kauen, überwiegend, bitte gleichmäßig kauen. Dieser Muskel verspannt auch in der Nacht. Die verspannen alle in der Nacht, falls wir Mund nicht tapen. Ich empfehle jedem, Mund zu tapen für die Nacht. Ohne Zug. Ja, das ist ein Tape, ich werde jetzt nicht anreißen. Ohne Zug, ohne Zwang. Dafür nimmt man die Lippen zwischen die Zähne. Damit erreichen wir, dass wir die Zähne schon nicht pressen, initial, und der Unterkiefer wird minimal nach vorne geschoben. Ja, man kann das wahrscheinlich beobachten. Dann entspannen wir die Ecken. Und kleben Tape drauf. Wer Angst hat, dass er erstickt, versucht es am Tag. Oder ihr schneidet ein kleines, schmales Streifchen und klebt hier. Egal wie, bringen wir damit Mund zum Zubleiben in der Nacht. Darauf werden sich alle Muskeln, die bisher daran hart gearbeitet haben, um Kiefergelenk in der Nacht zu stabilisieren, endlich aufhören mit dieser unnützen Arbeit. Das war deren Schutz vor Instabilität hier. Weil wenn ihr in der Nacht mit offenem Mund schlaft, und das geschieht jedem, und das vor allem die Kopfkissen danach nass von Speichel haben, damit wird Kopfkissen trocken bleiben. Sie können davon ausgehen, dass sie in der Nacht mit offenem Mund schlafen, dass sie vielleicht schnarchen, dass sie nicht Nasenatmung haben, die gesund, vor allem fürs Gehirn ist, in Sachen mehr Sauerstoff und NO-Bildung, die glatte Muskulatur, Gefäße, Wände und Herz entspannt. Ja? Das wird dann nicht mehr geschehen, wenn ihr mit dem Mund atmet. So, das ist ein guter Ratschlag. Gleichmäßig kauen, Mund kleben für die Nacht tapen, das heißt Mouth-Taping. Und ansonsten schauen wir uns an, was können wir machen. Wir stellen uns auf zwei Füße oder ihr sitzt auf dem Stuhl, dann setzt euch auf zwei Sitzhöcker, so dass die Gewichtsverteilung mittig ist. Und dann suchen wir uns das Kiefergelenk. Also wir haben hier das Ohr und hier ist der Woma, sogenannte. Das ist ein Knorpelchen vor dem Ohr. Und dann gehen wir nach vorne Richtung auf dem Jochbein rutschend und kommen wir praktisch sofort in so eine Vertiefung. Ja, 1 Zentimeter ist das vielleicht. Wenn der Mund aufmacht, spürt ihr, dass da sich was bewegt drin. Das ist das Kiefergelenk. Wir stellen die Hände, die Finger auf die, ohne Druck, auf die Gelenke, einfach um zu spüren, was geschieht dort, wenn ich jetzt Mund aufmache. Und jetzt machen wir Mund langsam auf. Langsam, gleichmäßig, und wir beobachten diesen Punkt, wie dieser Punkt von diesem Punkt sich entfernen wird. Und ihr schaut, das muss man vor dem Spiegel machen, welche Linie das macht. Entweder ist es senkrecht nach unten, dann ist es top. Oder ist es im Bogen, dann habt ihr Verspannung auf einer Seite mehr als auf der anderen. Dann ist hier halt entspannt und hier angespannt, ja. Oder ihr habt so eine Bewegung, dann habt ihr Bänderproblem. Hier gibt es Bänder und Sehnen, ja. Okay, machen wir. Und der Kopf ist still. Nicht, dass ihr Mund aufmacht, dabei so macht. Das kann man auch beobachten, dann weiß man, okay, ich mache das wahrscheinlich immer. Wenn ich kaue, dass ich kaue nicht mit dem Unterkiefer, sondern mit den kurzen Nackenstreckern, ja, da habe ich immer Spannung. Also hingestellt, ausgewogen oder hingesetzt und mach mal auf.
beobachten, was sich da bewegt hat, vielleicht synchron symmetrisch oder nicht, sehr oft nicht. Und inwieweit war meine Bewegung? Bitte in der Komfortzone bleiben. Das ist da, wo die Bewegung leicht, einfach, ohne inneren Widerstand, ohne innere Spannungen, ohne Geräusche und ohne Schmerzen. Da, wo der Körper sich nicht widersetzt. Okay, nochmal. Diagnostik. Mund zu und jetzt aufmachen. Und zumachen. Gemerkt, wie ist es jetzt? Ich teste hier nicht die Öffnung des Mundes. Viele sagen, 3 Knöchel, nicht dominanten Hand, müssen senkrecht reinpassen. Ich sage das nicht, weil jeder Mensch anders ist. Okay, jetzt schauen wir mal, was ist bei uns hier. Ja, hier haben wir Muskel, hier sind die Ansätze, man kann hier tasten. Ja? Wenn am Knochen hier Richtung, also wenn ich so liegt Knochen und ich komme drunter, ob das schmerzhaft ist, das sind die Stellen, wo Massette ansetzt. Wenn ich da Schmerzen habe, dann heißt das, dass das der verspannt ist, der zieht zu sehr. Dann kaue ich wahrscheinlich mehr auf diese Seite. Und auch hier, schauen wir mal, ich habe zum Beispiel hier schwaches Empfinden der Schmerzen und hier auch, ja, oben auf dem Unterkiefer. Ich habe leider Schnitt auf dem Finger. So, hier habe ich nichts, aber hier schon. Also stellen wir den Finger dorthin, wo wir Schmerzempfunden haben. Stellen wir, kann man 2 Finger draufstellen und beginnen, kleben an der Haut und beginnen die Haut zu verschieben in Beziehung zum Unterhautgewebe. Da kann man dann Faszie spüren und Muskeln und Knochen. Wir drücken nicht einfach, nur ohne Druck, einfach Haut wird verschoben. Und wir schauen, inwieweit, wohin geht es gut, wohin geht es schlecht. Zum Beispiel nach hinten geht es bei mir gut, bei mir. Und nach vorne schlecht, ich merke mir nach vorne. Dann nach unten, nach oben. Und nach unten geht schlecht, nach oben super, nach unten und nach vorne. Also verschiebe ich dorthin, wo es schlecht war und die erste Richtung auch. Bekomme diesen Punkt. So, jetzt halte ich Finger dort, ohne Druck, bewege die Augen, offene Augen in diese Richtung, zur Hand. Und kehre in mich hinein und spüre, wie ich atme. Welcher Teil des Brustkorbs bewegt sich leichter und weiter? Beim Ein- und Ausatmen. Wo liegt meine Zunge? Ich warte auf vegetative Reaktion, ohne sie zu erwarten. Wenn sie kommt, höre ich auf. Vegetative Reaktion kann schlucken, gähnen, tieferes Einatmen oder mir wird langweilig. Wie stehen meine Füße auf dem Boden? Wie sitzen mein Becken auf dem Beckenknochen auf dem Stuhl? Mit welchem Nasenloch atme ich? Mit welchem besser? Passt das zur Seite oder nicht? Abgeschluckt. Das ist vegetative Reaktion. Ich nehme Finger weg, ich stelle sie wieder und checke, was hat sich geändert. Erstens schmerzt nicht mehr. Ein Wunder. Und zweitens lässt sich besser verschieben. Ja, besser verschieben. Die ganze Weite der Möglichkeit, wohin ich verschieben kann, hat sich minimiert ein bisschen weniger, aber dafür gleichmäßig rechts, links, rauf, runter. Das ist neurofasziale Release. Das ist von Stanley Rosenberg, dem Autor des Buches Selbstheilungsnerv. Ja? Darüber geht es im Buch. Ich wende bloß diese Technik überall am Körper. Erstmal Ansätze, Muskeln und so weiter. Und dann braucht man nicht mehr zum Physiotherapeuten oder zum Osteopathen zu gehen, weil der Körper sich selbst geheilt hat. Jetzt setzen wir die Finger auf Massetta. Flach. Auch Hautfinger verschieben wir in Beziehung zum Kopf. Und schauen. Erst diese Seite. Wohin geht es besser? Bei mir geht es nach oben besser. Ich habe mir das gemerkt. Rechts, links oder vorne, hinten. Dann sagen wir so, nach vorne minimal schlechter als nach hinten. Also merke ich mir, mein Vektor wird so sein, meine Richtung der Verschiebung wird so sein. Ja? Gemerkt, diese Seite. Gelegt auf Massetta, geschoben nach oben, nach unten. Hier geht es nach unten schlechter. Seht ihr, wie unterschiedlich das ist? Nach hinten, nach vorne.
nach hinten und nach unten hier und hier bei mir andersrum, ja? Jetzt habe ich das verschoben, ja? Man kann das eine Seite, andere Seite machen, man kann zusammen machen, ja? Wenn man auf einer Seite macht, schiebt man noch die Augen zur gleichen Seite, dann bringt man auch noch ja, was Vagus mit ein. Jetzt kann man einfach nur wahrnehmen. Wie atme ich? Dadurch, dass alles bei mir so schief und krumm ist, ja, total spiralartig, ob ich nicht spiralartige Gefühle habe in mir, vielleicht verdreht mir sogar mal bei meiner Atmung, ja, je nachdem, wie bei euch die Hände verschoben sind. Vielleicht könnt ihr ähnliche Verschiebung spüren in den Knochen des Schädels, des Brustkorbs, des Beckens. Vegetative Reaktion, weg. Jetzt checken wir wieder. Gelegt, rauf, runter, hat sich angeglichen. Ja. Das war reine manuelle Techniken. Rein manuelle Eingriffe, die nicht wehgetan haben, die leicht und wenn man weiß, was man tut, auch schneller geht als hier, 10 Minuten. Nun gut, ich muss noch erklären. Jetzt stellen wir die Finger da rein wieder und öffnen den Mund und schauen, was hat sich verändert. Einfach nur, weil wir manuell gearbeitet haben. Von mir aus kann ich behaupten, dass die Mundöffnung sich vergrößert hat, dass ich problemlos, langsam, gleichmäßig bewegen konnte. Und wie ist das bei dir? Schreibe bitte, wie war das bei dir, weil mich das brennend interessiert, wie das bei dir war. Welche Unterschiede hast du festgestellt zwischen davor und danach? Und jetzt machen wir noch Bewegungsanteil, um auch zu sehen, wie bewege ich dieser Muskel, wie arbeitet er. Also wir werden hier Widerstand geben mit 2 Daumen vielleicht, ja. Aber bitte Kopf nicht so halten. Lieber gerade ausschauen, als würdet ihr unter den Augenbrauen so nach vorne gucken, ja? Das entspannt dann auch die Nackenmuskeln. Und jetzt gegen den Widerstand, aber Widerstand bilde ich nicht aktiv. Die Finger stehen und das ist alles. Sie drücken nicht nach oben. Ich werde gegen Finger Mund aufmachen und danach mit den Fingern passiv Kiefer schließen. Wie eine Schublade, die zugeht, wie so eine Klappe, die ich von unten nach oben langsam, gleichmäßig schließe, ganz vorsichtig, ja. Und in diesem Moment, in dieser Bewegung könnt ihr vielleicht spüren, wie im Kopf etwas passiert. Versuchen wir mal. Gestellt, mache ich auf. Und vollkommen entspannen. Den Mund auf, das macht nicht dieser Muskel, sondern sein Gegenspieler, der befindet sich hier unten. Dieser Muskel, wenn er anspannt, macht der Mund auf. Aber er entspannt auch diese Muskulatur, weil wir haben Spieler-Gegenspieler-Prinzip. Wenn ein Muskel arbeitet, Agonist wird genannt, Spieler, derjenige, der Aktion ausführt, dann gibt es Gegenspieler, der sich dabei entspannt. Sie können beide nicht gleichzeitig anspannen. Wenn ich hier anspanne, auf irgendeine Weise, dann dieser hier entspannt. Dieser Muskel hat noch anderen Gegenspieler. Dieser Muskel muss nicht unbedingt Mund aufmachen, um hier zu entspannen. Dieser Muskel hat anderen Gegenspieler und das ist die Zunge. Die Zunge im entspannten Zustand liegt am Gaumen. Oben am Gaumen flach, ohne Druck, ohne Saugen, einfach liegt oben. Wenn ich meine Zunge schaffe, in Ruhe, im Schlaf oder wenn ich nicht esse und nicht spreche, oben liegen zu lassen, das ist ihre entspannte Position, dann wird dieser vorgespannt und hier losgelassen.
Das erklärt auch, warum Mouth-Taping funktioniert. Weil wenn ihr Mund zuklebt, legt sich die Zunge automatisch an den Gaumen. Ihr müsst das nur ausprobieren. Das funktioniert zack und Zunge liegt da. Das heißt, hier entspannt, hier vorgespannt, hier losgelassen. Das ist ein Weg aus Bruxismus, egal wie man das erklärt. Ob Nasenatmung oder fehlende Mundatmung schuld ist, ob stabiles Kiefergelenk oder ob Arbeit der Agonisten-Antagonisten. Wollte ich nur verdeutlichen, wie wichtig das doch ist, dass wir mal auch Mund halten. Ja? So, nochmal. Jetzt werde ich nochmal wiederholen. Also ich mache Mund auf, gegen die Finger, die nicht drücken. Die erschaffen einfach bessere sensorische Wahrnehmung. Wo ist dieser Muskel, ja, der mir Mund aufmacht? Das ist nicht hier, das ist hier. Also. Und jetzt rauf. Und entspannen. Und jetzt versuchen wir ohne Widerstand einfach langsam aufmachen und langsam zumachen. Unsere Intention ist Komfortzone. Das bedeutet, egal wie groß oder klein das klappt, Hauptsache ohne inneren Widerstand, ohne Unbequemlichkeit, Spannung, ohne Schmerz und ohne Geräusche. Ja? Sondern einfach nur da, wo die Bewegung einfach und leicht und verständlich ist. Und wenn es nur so wenig ist, ist das ein Gewinn gegenüber der solchen Bewegung, die durch den Krieg entsteht gegen sich selbst. Okay? Daran lernt man nichts, daran bekommt man Universum als Gewinn. Okay. Hingestellt, ausgewogen und machen wir auf. Und zu. Und entspannen. Checken. Finger da rein und checken. Was hat sich geändert? Genauso langsam aufmachen, genauso langsam zumachen und mit den Fingern wahrnehmen, was hat sich da getan, was war davor, was ist jetzt. Und entspannen. Und vielleicht habt ihr das Gefühl, es hat sich alles irgendwie weicher gestaltet. Weicher, gemütlicher, langsamer, gleichmäßiger, also hochqualitative Bewegung am Ende bekommen. Jetzt checken wir nochmal die Ansätze. Schmerzt nichts. Ja, schmerzt nichts. Das ist bewusste Arbeit mit dem Masseter. Okay? Und wenn es euch gefällt, so ein Format, auch wenn es senkrecht ist, ja, oder so ein Format mit Erklärungen und manuellen Techniken und Bewegungen, dann schreibt mir das, dann gehen wir weiter, weil in diesem Bereich, in diesem Komplex zwischen Knochen und Muskeln gibt es sehr viel, was man selbst machen kann. Okay? Also schreibt mir mal und bis zum nächsten Mal. Bye, bye.